Dörte, die Sache mit dem Lösen ist doch eine relativ komplexe und auch langwierige Angelegenheit. Magst du dazu noch mal ein bisschen was erklären? Ja, gerne. Denn ich denke, es ist wichtig, darüber nachzudenken, was Lösen bedeutet. Für mich bedeutet Lösen, dass wir das Pferd in eine geistige und körperliche Haltung bringen, sich uns zuzuwenden. Es ist also wichtig, dass in dem Moment, wo wir ein Zupferli geben, um das Pferd ins Abwärts zu strecken, überprüfen, ob das einhergeht mit einem Wohlgefühl im Pferd, also einen Entspannungseffekt im Pferd. Es ist schwierig, den Kopf runterzunehmen beim Pferd, wenn das Pferd in diesem Moment trotzdem angespannt bleibt, weil wir können ja nicht tiefer als mit der Nase in den Sand. Das Pferdchen kann also seine Nase nicht tief in den Sand stecken, und wenn wir bis nach ganz unten müssen, was wir zum Beispiel bei meiner Lisboa sehen, dann ist es wichtig, dass das Pferd sich dann dort auch wirklich löst. Heißt, sich geistig uns zuwendet. Deswegen lege ich besonders viel Augenmerk darauf, was mein Pferd zum Beispiel mit seinem Ohrenspiel macht. Oder was es mit seinen Nüstern tut oder mit seinen Gesichtszügen im Allgemeinen. Dass ich das Gefühl habe, dass mein Pferd sich wirklich entspannt. Weil diese Entspannung mir verspricht, dass ich körperlich auf das Pferd einwirken kann. Das heißt, dass ich seinen Körper, dass es zulässt, dass ich seinen Körper leicht verändere. Sei es in Richtung Formgebung oder sei es Richtung Schwerpunktverlagerung. Das Pferd wird sich dadurch anders fühlen. Und es ist wichtig, dem Pferd damit ein Wohlbefinden zu schenken. Und das kann tricky sein, wenn das Pferd verspannt ist oder wenn es dem Pferd nicht gut geht. Dann kann es sein, dass das Pferd sich zuerst eher schlechter fühlt, wenn wir es formen und an die Stellen gehen, wo es zwickt. Und deswegen ist das Lösen immer wieder eine Chance, einen Zugang zum Pferd zu finden, wo das Pferd geistig nachgiebig wird. Wir möchten also beim Lösen den Hals lang aus dem Widerriss herausnehmen und den Unterkiefer verleiten, sich so nach außen zu setzen, dass die äußeren Backenzähne sich aufeinander legen. Das wird aber nur der Fall sein, wenn das Pferd sich entspannt. Ansonsten wird das Zupferli am Kappzaum nur den Kopf nach innen ziehen und die ganze Biomechanik, die wir uns wünschen, wird daraufhin nicht folgen. Und deswegen ist es wichtig, dass man das ganze Pferd betrachtet und ein Gefühl dafür bekommt, wann das Pferd wohlbefinden. Deswegen ist es wichtig, dass wir darauf achten, beim Lösen auch den Geist zu erreichen und nicht nur den Körper. Der Fokus sollte also nicht nur darauf gehen, dass das Pferd den Hals lang aus dem Widerriss rausnimmt. Und wir müssen aufpassen, viele Menschen lassen das Pferd vor allen Dingen nur abwärts suchen und der Hals wird gar nicht lang dabei. Das wäre dann auch nicht unbedingt das Lösen, was wir uns wünschen. Es könnte ein Start sein, aber es geht darum, dass der Hals lang aus dem Widerriss herauskommt und dass die Augen vom Pferd weich werden. Dass das Pferd ein Ohrenspiel bekommt und ein entspanntes, weiches Maul.